Brawl Stars, ich zeige euch die 5 lustigsten Brawl Stars Songs. Auf Platz 5 ist ein richtig alter Brawl Stars Song, der eben Clash Games hier ziemlich gedisst hat. Doch Brawl Stars hat Clash Games wieder mehr klingt. Auf Platz 4 ist eine Parodie zu Senorita, die ich richtig cool finde. Den Räsin hol ich mir jetzt lalala, hol ich mir jetzt lalala. Auf Platz 3 ist ein Song einfach mal über WLAN-Lags in Brawl Stars. Platz 2 geht über Leute, die in Brawl Stars gecarriert werden. Platz 1 ist der lustigste Song, weil dort richtig komische Sachen im Video passieren. Platz 100 Abos, Platz 23, Karron Bros, das Digga, let's go.